Das Gute ist, wir haben gespeichert gehabt. Oder wie sein Audiolog? Mich ignoriert, Morley. Verstanden? Als ich heute die Arzneiausgabe benutzen wollte, wurde mir der Zugriff verwehrt. Wie soll ich bitte meine Arbeit machen, wenn Sie und Lingard meine Zugangsprivilegien widerrufen? Einige meiner Patienten werden ohne Medizin rückfällig werden, besonders angesichts der heiklen Lage auf der Station. Ich werde es nicht zulassen, dass das Wohlbefinden der Patienten gefährdet wird. Dies ist eine offizielle Warnung. Und damit das klar ist, ich habe kein Problem. Ein Problem, das hab ich gleich. Ende. Der Doktor Morley, was blinkt da hinten? Morley, Morley. Untersuche die Räume. Oh Gott, das auch noch. Er befindet sich da hinten. Soll mir recht sein. So, leere Bierbixen. Und da drin Cerealien, natürlich. Wo sollen die sein? Oh Gott, da hinten. Ethanol brauchen wir keins. Da eine Sprengkapsel. Eine Aktualisierung. Oh Baby. Ich hör ihn schon wieder. Ich beschmeiß ihn einfach mit Ketchup. Die bringt bestimmt was. Pass auf. Da häng ich fest. Jetzt sollt ich mir den ganzen Weg da zurücklaufen. Vielleicht sollt ich einen Abstecher da viere machen. Zum Speicherpunkt. Wenn ich so weit komm. Der Geräuschemacher, geht da was? Battle noch einen. Dann hätt ich zwei. Ja, wo ist denn der? Genau auf der drüben Seite. Bumm, ich bin tot. Du Heiliger. Wo kommst denn du hin? Da haben sie ein Labor. Ja, im Labor. Man, ich schieße ja nirgendwo. Hilfsmittel? Nein. Pass auf. Da könn ich aber hinten rundum gehen. Wenn ich so weit komm. Bumm. Wieder knappe Kisten. Oida. Ich hab nix gesehen. Ab und zu muss man blind sein, oder? Selbst der Xenomorph. Pass auf, einen Schacht haben wir da keinen. Da hat man noch einen Schrankerl. So, der Plan is, da hinzugehen und dann zu speichern. Ob das funktioniert, is die andere Frage. Dieser Depp. Ja, nicht zuhauen. Pass auf, der Geräuschmacher. Pfeift das Ding? Bumm, da muss ich rein. Wir humpeln. Die schnellsten Wege. Ich sag mal, der ist hinter mir, oder? In weiter Ferne. Pass auf, die geilen Pumpen, auf die verzicht ich im Moment. Wir speichern. Oida, sind wir schon mal auf der sicheren Seite. Ja, dann sind wir erstmal sicher, oder? Im Schacht. So, wir müssen Wie komm ich da hinten? Geht da rundum? Da wo zu, oder? Es tut mir leid, es tut mir leid, Rick. Ich kann Sie nicht hier reinlassen, während das Ding noch frei rumläuft. Verflucht, Kuhlman. Kuhlman, du blöde Sau. Ich bin eingesperrt. Da haben wir keinen Weg. Das heißt, wir müssen da hinten rundum. Alien, wie schaut's denn aus? Wo bist denn du? Und der rumpelt durch die Schächte. Ich rumpel da hinten. Alter, das ist nicht gegangen, oder? Und da drin eine Sackgassen. Das war doch nicht mehr. Bei dem Terminal. In Audio, Zubehör? Nein. Mehr Information? Aa nicht, oder? Oder kimm ich von do hinten do eini, ha? Was sagt er dazu? Oh, Scheiße. Do muss ich widder do viere rumpeln. Do links? Nein. Die nächste links. Alien? Bleib mir fiern. Aha, der passt do aa. Eine Neuverkabelung, ja, pass auf. Is do en Schacht drin? Und was spricht die Neuverkabelung? Türzugriff. Die Beleuchtung. Is des en guter Plan? Sehn mer gleich. Alter, wer rumpelt hinter mir rum? Soll mir recht sei. Do brauch ich den Zugangscode. Hier war en Ausweis. Und do kimm ich dann, wo kimm ich do raus? Do hinten raus. Ob's en guter Plan war, die Tür zu öffnen, is die annere Frage. Ich glaab, dass ich do hinten muss, oder? Dann kimm ich do eini. Eventuell. Die Fackel, oh Gott, die liegt do umeinander. Eigentlich wollt ich die Fackel hinterschleudern. Aber jetzt mein ich voll. Taucht da die Fackel? Jetzt nur nicht. Braves Alien. Geht der fort? Nein, du hast mich nicht gesehen. Nein, du hast mich doch gesehen. Dieser blöde Hermie. Bei mir sieht schon, wie Scheitern gnadenlos geht. Aber ich wollt do hinten. Meine Güte, is do hinten, auf die kann scheißen. Die nächste links. Ja, der da hinten trifft dich ganz gut. Ripley, in den Schacht. Da is ein bissel gemütlicher. So, dann sin wir jetzt. Da hinten, seht das? Der Plan war schon mal gut. Da eine Leuchtfackel, die du brauchst. Da, so, mein Bruder, kommst du rum? Die Tür war zu, oder? Das heißt, da kann er gar nicht reinkommen. Wobei, durch die Schächte. Dr. Morley, warst du da drin? Außer Betrieb. Was sagt er denn, is er da rum oder was? Was is denn da? Lockt des auf den Plan? Ich hoff's mal nicht. Da wird ein guter Eigentor gewinnen. Ladies, ich bin fort. Im Schrank gefällt mir grad ein bissel besser. Man müsst grad wissen, ob er da is. Oder ob der drüben is. Komm, der is doch. Dramatic. Kann der in jedes Zimmer kommen? Wollen wir das? Wahrscheinlich, oder? Ich mein, wenn der Schrank da is. Das Problem is, wenn ich auslauf, dann hat er mich. Bumm, do rein. So, dann komm ich jetzt da drum raus. Mir wird ein Speicherpunkt ganz recht. Weiter über die Mitte. Ah, 27. Und neue Batterie, nicht das. Oh, na, schön. Scheiße. Ja, der Depp da reingekrochen.